Aufnahme läuft. Bereit? Hey, Oh, Victor. Ja. Hey Victor, vielen Dank, dass du Zeit genommen hast. Ich freue mich, dich mal wieder zu sehen. Ich hoffe, es geht dir gut, auch in der Corona-Zeit. Und erzähl doch mal ein bisschen, wie geht es dir eigentlich gerade? Wie geht es bei dir in der Zeit? Geht es euch gut als Familie? ja, uns geht's sehr gut als Familie. Es ist auch sehr schön, auch dich zu sehen jetzt, Martin. Wir haben viel miteinander gearbeitet und jetzt es ist eigentlich keine Entfernung. Wir sind alle noch in Hamburg, aber sehr involviert in unserer Gemeinde und jetzt Corona. Ja. Es ist sehr schön, dich zu sehen und auch mit dir das Aufnahmen machen zu können. Und ja, wir als Familie, uns geht's gut, wir sind gesund. Die Kinder müssen einfach sich umstellen in dieser Phase, mehr Homeschooling zu machen. Aber eigentlich, ja, wir haben das gut hinbekommen. Einige Sachen sind immer noch herausfordernd, Ja. aber es ist gut. Ah, cool, schön. Erzähl doch mal, ich glaube, viele von Harburg wissen ja auch, du machst eine Gemeindegründung in Hamburg. So, wie geht es da? Wie ist da so der aktuelle Stand? Wir fiebern mit dir. Wir brauchen viele gute Gemeinden in Hamburg. Erzähl mal, wie geht es da euch? Ja, so der Hey Church heißt der Gemeinde, die wir gründen wollen. Hey von dieser hebräischen Begriff, ein offenes Fenster, dass wir was erwarten dürfen von Gott. Das ist der Basis, die wir so glauben. Wir glauben, dass eine Kirche ist nicht etwas, die der Mensch bauen kann, sondern ist eine 100% Arbeit Gottes, die er durch uns baut. Und deswegen, wir können das nicht mit unseren natürlichen Talenten bauen, sondern wir brauchen eigentlich geistliche Talente, um seine Kirche zu bauen. Und das hat, wie du merkst, ich rede sehr viel über das Herz. Und das war die Dinge, die uns beschäftigt haben über die, ja, ich denke, 7 Monate. Das Herz von Kirche, wieso Kirche? Und Jesus ist der Boss von der Kirche. Was heißt das? Wenn jemand der Boss ist von das Unternehmen, dann er sorgt, dass jeder Mitarbeiter seinen Lohn bekommt. Er sorgt für Ordnung. Ja. Und so, das ändert unser ganzes Denken, wenn wir an Kirche denken. Und deswegen, wir haben ein Team von 25 Leuten als Team. Und die sind on fire. Die sind Leute, die Gott gerufen hat. Die sind Leute, die mit mir in dieser Phase waren, auch als wir ja, emotional auch nicht so gut drauf waren. Die waren auch da und wir haben einfach gemerkt, wie Low-Price-Anbetung und einfach vor Gott zu kommen, unser Herz gesund geheilt hat. Aber das Heftige ist, dass Gott noch weiter hineingesprochen hat, wo da ein Blick nach vorne ist. Das ist sehr begeisternd. Oh, stark. Ja. Sehr gut. Und deswegen, wir werden in Wandsbek-Markt der Kirche starten. Aber du weißt ja, Kirche ist nicht einfach ein Location. Kirche ist Menschen. Ja. Und deswegen, ich weiß, viele Leute fragen mich, wo ist es, wo ist es? Und ich denke, hey, wir haben schon gestartet. Ich bin jetzt in dieser Kirche. So, was Gott in meinem Leben tut, fängt einfach Kirche an. Und deswegen, wir sind sehr beziehungsorientiert von unserem Denken hier. Und dennoch, wir brauchen auch einen physikalischen Ort, wo wir uns treffen können. Ja. Oh, stark, das ist richtig gut. Sehr gut. Ja, wir stehen mit euch und wenn wir irgendwie unterstützen können als Gemeinde, sagt gern Bescheid. Richtig gut. Wir brauchen einen Techniker, wir brauchen Musiker, wir brauchen alles klar. Und Geld und alles. Cool. Yes, Victor, ich wollte dich einfach mal ein paar Fragen stellen zum Thema Heiliger Geist. Wir haben ja viele Jahre zusammengearbeitet und einiges zusammen erlebt. Und ich habe gemerkt, du bist ein Mann on fire. Du bist mit dem Heiligen Geist unterwegs. Und erzähl mal, wie hat es bei dir eigentlich angefangen? Wie hast du so die erste Erfahrung mit dem Heiligen Geist gemacht? Ja, meine erste Erfahrung mit dem Heiligen Geist war erstmal nicht selbst das erleben zu können, sondern auch zu sehen, wie der Geist Gottes in einer Kirche irgendwie gearbeitet hat und wie Leute einfach in die Gaben des Geistes unterwegs waren. Das war erstmal sehr beeindruckend. Und als ich mehr und mehr Jesus kennengelernt habe, ich habe gemerkt,
der Geist Gottes ist der Person, der mich zu Jesus erstmal gebracht hat. Mhm. Und im Laufe meines Jahres, ich merke, das Fundament ist viel, viel wichtiger für mich geworden, weil wenn man über den Heiligen Geist denkt, dann man denkt an gewisse Dinge, die er tut und prophetische Eindrücke und Leute fallen um oder da passieren Dinge. Und ich denke, nee, der Basis von der Geist Gottes ist, dass er uns von der Welt zu Jesus bringt. Und das ist, was er getan hat. Und das tut er immer noch, dass er mein Herz immer überführt. Er leitet mein Herz in der Gerechtigkeit, die Jesus in mein Leben hineingelegt hat. Und das ist für mich jetzt ein großer, ich mache keinen Scherz damit. Ja? Also der Geist Gottes ist das Zentrum von meinem Leben. Aber ich hatte auch Phasen in meinem Leben, wo ich einfach so gewisse Erlebnisse hatte. Ja? Also, da war eine Zeit, wo ich einfach in Gebet und in Lobpreis war. Und ich habe gemerkt, hey, ich fange an, in einer Sprache zu beten, die ich selbst nicht verstehen konnte. Mhm. Oder da waren Zeiten, wo ich im Krankenhaus war, für jemanden zu beten. Und ich habe einfach gemerkt, boom, ich habe Mut. Und ich bete einfach los. Ja. Und du bist selbst schockiert über dich selbst, was du getan hast. Und später haben einige reife Christen mir erklärt, dass das der Heilige Geist war. Ja. Okay, also das heißt, bei dir war das nicht so ein Bam-Erlebnis, sondern das ist eher, dass du mit dem Heiligen Geist immer unterwegs bist und merkst mehr und mehr, er nutzt dich, oder wie machst du das irgendwie fest? Wie merkst du, dass du im Heiligen Geist so wächst? Wie merkst du, dass du da vorangehst? Ja, Jens Martin, das ist das größte Frage, die ich glaube, das soll alle Christen sich beschäftigen, weil ich glaube, manchmal wir denken, dass der Heilige Geist ist nur aktiv basiert auf unseren Erlebnissen. Mhm. Zum Beispiel, als ich gesagt habe, ich habe das gesehen in einer Kirche, wenn ich nicht aufpasse, dann ich werde nur denken, der Heilige Geist arbeitet, wenn ich in eine Kirche hineinkomme. Mhm. Oder wenn jemand prophezeit in der Kirche. Und das ist tödlich für einen Christ, so zu denken. Weil Jesus sagte, es ist eigentlich besser, dass ich gehe, dass der Heilige Geist kommt. Jesus war eine Person nur auf einer Stelle. Er konnte nicht überall sein. Und er sagte, es ist besser, dass ich gehe, dass der Heilige Geist kommt, die überall sein werde. So in Christen und durch uns arbeiten werde. Und das ist so schlimm, wenn ich so höre, wie Christen so denken, der Geist Gottes muss sich jetzt bewegen in einen 90 Minuten Gottesdienst, wo wir 7 andere Tage haben. Und deswegen mein Hunger ist, dass er mich mehr gebraucht täglich. So, und diesen Anspruch habe ich an Gott. Weil wenn er sagt, ich will, es ist besser, dass Jesus geht, dass ich erfüllt werde mit der Geist Gottes, dann erstmal, ich habe einen Anspruch, dass der Geist Gottes mich gebraucht. Und das Zweite, was ich so denke, ist, wenn ich einen Anspruch habe, dass er mich gebraucht, dann ich muss auch seine Werke tun. Ich kann nicht nur da sitzen und sagen, ja, gebrauche du mich. Und ich bete wie ein Weltmeister und ich mache gar nichts. So, das heißt, der Glaube bringt Bewegung in mein Leben. Und deswegen in Situationen, ich frage Gott, oh Gott, was willst du jetzt hier sagen? Und ich spreche das aus. Mhm. Okay, und ich sage, prüfe das. Ich denke, Gott will das und das und das machen in deinem Leben. Du wirst denken, ich habe die Gabe der Prophetie. Nein, aber ich erwarte, dass der Geist Gottes mich leitet. Weil das ist ein One-to-One-Gespräch und diese Person braucht Weisheit. Mhm. Und so, das ist, wie ich täglich eigentlich mit der Geist Gottes leben will. Und jetzt, Martin, ist es abenteuerlich. Mhm. Weil, weißt du, er tut das sogar mit Leuten, die Jesus gar nicht kennen. Du bist mit denen unterwegs und du bist am Essen und alles und du fängst an, einfach Sachen zu sagen, was du gerade erlebst mit Gott oder das und das. Und der Person fängt an zu heulen. Und du denkst, was habe ich falsch gesagt? Und er sagt, hey, du hast dieses Wort genannt und meine Oma hat mir genau dieses Wort letztens gesagt, bevor sie starb. Und da ist nur ein Klick. Ja, und ich glaube, das ist, wie der Geist Gottes in uns arbeiten will. Klar, auch in den 90 Minuten Gottesdienst, aber nicht nur. Das heißt also, eine geisterfüllte Gemeinde heißt also nicht für dich ein geisterfüllter Gottesdienst
vor allem, sondern das heißt eher, dass die Menschen in der Gemeinde unterwegs, mit dem Geist unterwegs sind und da Erlebnisse machen. Oder also der Gottesdienst ist gar nicht so entscheidend, oder was sagst du? Der Gottesdienst ist nicht die 90 Minuten, sondern der Gottesdienst ist 24/7. Okay, ja. Wir kommen nur zusammen, um zu feiern, was in dieser ganzen Zeit, wo wir nicht zusammen waren, passiert ist. Stark. So, das heißt, meine Energie, die ich reinbringe in einen Gottesdienst, ist basiert auf meinen Erlebnissen ohne einen Gottesdienst, die wir schon kennen. Mhm. Ja, so, wenn der Geist Gottes uns wirklich erfüllen will, dann er will uns auch die Offenbarung des Vaters in mein Herz offenbaren. So, Jens Martin, ein Beispiel. Ja? So, du bist Jens Martin und du hast gar keinen Zweifel, dass Jens Martin dein Name ist. Mhm. Wenn ich zu dir komme und sage, Markus, du willst gar nicht mich anschauen, weil du heißt nicht Markus. Und ich werde auf deine Schulter kommen und sage, hallo Markus. Und du wirst rumdrehen und sagen, ich bin Jens Martin. Wieso? Deine Eltern haben dir ständig Jens Martin genannt. Dein Bruder, deine Schwester, ich weiß nicht, aber alle haben dich Jens Martin genannt. Und deswegen, wenn jemand anders käme, du wirst sagen, hey, forget it, ich bin Jens Martin, ich weiß meine Identität, weil mein Papa hat mir immer Jens Martin genannt. Mhm. Und jetzt, lass uns mal das Geistliche jetzt hineinbringen. Unser Papa im Himmel hat uns immer Kinder Gottes genannt, hat uns immer Priester genannt, königlicher Priester. Und Leute werden zu uns kommen, der Teufel wird manchmal zu uns kommen und sagen, nein, nein, bist du sicher? Und was machen wir? Wir fangen an zu heulen. Ich bin noch nicht wirklich gerettet, ich bin nicht stark genug, ich bin kein König. Das heißt, wir haben das nicht kapiert, was unser Vater die ganze Zeit in unser Leben hineingesprochen hat. Und jetzt der Arbeit der Geist Gottes in unser Leben ist das Wort Gottes, die wir lesen, so in unser Geist, mit unserem Geist einzumachen, dass wir gar keinen Zweifel haben, dass wir königliche Priester sind. Mhm. Und ist egal, wer kommt und sagt, nee, du bist nicht geliebt, du wirst nur lachen. Weil du weißt und du weißt, hey, er liebt mich. Und das ist das Werk von der Geist Gottes in uns. Und jetzt Martin, wenn ich weiß, wer ich bin, dann kann ich aus dieser Identität handeln. Ja. Und wenn du nicht weißt und weißt und weißt, wer du bist, dann du handelst nur in Zweifel oder du handelst, weil irgendjemand sagt, er kannst du diesen Dienst machen. Und du wirst das nur machen, um Lob zu bekommen von Menschen. Und du wirst das nicht machen aus einer Bestimmung, aus einer Identität heraus. Und deswegen, ich glaube, das Erleben mit der Geist Gottes ist 24/7. Wir kommen nur zusammen, um 90 Minuten zu feiern, was er schon getan hat. Ja, toll, ja, richtig gut, ja. Und wie würdest du es jetzt so jemandem sagen, der jetzt noch gar nicht so im Heiligen Geist unterwegs ist? So, wie fange ich denn jetzt an? Also wann bin ich jetzt bereit, da mal zu sagen, oh, ich empfange was vom Heiligen Geist, er spricht jetzt zu dir oder also wie mache ich das denn jetzt so ganz praktisch? Ja, so ich glaube, das sind Leute, die Jesus in ihrem Leben angenommen haben und die leben mit Jesus und die haben selbst Zweifel, ob der Heilige Geist in ihrem Leben ist, weil manchmal wir als andere Christen, wir denken, hey, du wirst nur in neue Sprachen beten, du wirst was und das machen und das ist der Kennzeichen, dass der Heilige Geist in dir lebt. Der erste Wahrheit ist, ohne den Geist Gottes werden wir Jesus nicht kennen. Er überführt uns von Sünden. Und was wir wissen sollen, ist, jeder Person, der mit Jesus lebt, ist nur möglich, weil der Geist Gottes am Wirken ist in deinem Leben. Das ist der Punkt. Und das ist der Fundament, die wir haben sollen. Nicht das Fundament, wir haben das nicht. Aber das Zweite ist, wie Paulus sagte, wir sollen immer wieder erfüllt werden von der Heiligen Geist. Das Ding ist, wenn du dein Fundament gut kennst, dann kommst du immer wieder auf dieses Fundament. Aber wenn dieses Fundament nicht klar ist, dann du wirst immer ein Fundament suchen. So ist wie, du hast ein schönes Zuhause und egal was das ist, du kommst immer wieder zu Hause. Weil das ist deine Zuhause. Du hast eine schöne Frau, deine Kinder, das ist irgendwie ein Fundament für dich. Aber wenn dieses Fundament nicht da ist, dann, wenn etwas Schlimmes geschieht, du wirst erstmal einen Freund anrufen. Du wirst, du wirst ein Fundament suchen. Unser Fundament, dass wir mit Jesus unterwegs sind, ist basiert auf dem Heiligen Geist.
Und deswegen, das ist das Fundament, wo wir als alle Christen haben. Das heißt, ich muss auch nicht irgendwie speziell warten oder das muss erst passieren. Nein, gar nicht. Gar nicht. Ja, und dieses Fundament muss man erstmal genießen. Mhm. Wenn du zu Hause bist, dann du genießt es. Du gehst in jedes Zimmer hinein. Du denkst, hey, ich bin Owner. Ja, ich bin Owner auf dieses Zuhause. Okay? Und ich bin Owner von der Heiligen Geist. Er wohnt in mir. Er lebt in mir. So, das ist die Vorstellung von wie wir der Geist Gottes empfangen sollen. Aber wenn wir so denken, wir müssen irgendwo hin, um ihm zu begegnen, das ist der erste Fehler. Mhm. Okay, sondern das zu genießen, was er schon da ist. Und auch zu sagen, hey, ich will das mehr genießen. Ich will deine Gegenwart mehr genießen. Ich will dein Reden mehr genießen. So, das ist, was so anfängt. Und deswegen, ich rate jeder Christ, zu Hause auf dem Klo anzufangen. Und Dienst anzufangen. Ich hab irgendwie gehört, auf dem Klo. Hast du es wirklich gesagt? Man hat Privatführer auf dem Klo, das weiß ich. Aber verstehst du den Gedanken? Ja? Ist einfach bei dir zu Hause zu sagen, hey, ich will dich mehr kennenlernen. Du bist schon da, offenbare dich mir. Gib mir mehr eine Offenbarung von wer du bist. Mhm. Zeig mir andere Zimmer, die du aufgebaut hast in meinem Leben. Zeig mir andere Dinge, die du vorgenommen hast in meinem Leben. Und so empfangen wir mehr von ihm. Mhm. Und das ist, was ich praktiziere bis heute. Ja, vor 2 Wochen hatten wir als Kernteam eine Zeit gehabt, wo wir nur über den Heiligen Geist gesprochen haben. Und unser Gebet als Kernteam war, Geist Gottes, offenbare du dich in unser Herz. Aber das zweite Gebet war, offenbare du dich mit den Gaben des Geistes, die wir brauchen, um Menschen dienen zu können. Mhm. Okay, und wir waren im Zoom, jeder hat das bei sich zu Hause gemacht. Ja, ist es nicht jetzt Händeauflegung und nein. Wir erwarten es, weil es schon da ist und wir sagen, offenbare du dich mir. Ja, wow, richtig gut. Richtig gut. Ja, ich glaube, das ist sehr, sehr hilfreich, das so mitzunehmen. Der Gottesdienst ist ein Nebenprodukt. Ja, also ich sage nicht, dass das nicht in einem Gottesdienst passieren kann. Aber alles andere abzuschalten und zu sagen, ich warte auf einen Gottesdienst, ich warte auf einen Wow-Moment, dann machen wir Gott viel zu klein. Dann machen wir ihn viel zu klein. Er ist da bei uns. Er ist heute da. Jetzt, weil wir reden, der Geist Gottes ist hier mit uns. Okay, und wir können jetzt beten und sagen, hey, Geist Gottes, komm, erfülle uns sogar mehr. Und er tut das. Ja. Er tut das. Ja. Muss ich jetzt predigen, aber ja. Nee, Hammer, Victor. Ich finde das begeisternd, wie du das rüberbringst und es macht Hunger in mir, mehr den Heiligen Geist zu erleben. Mehr und mehr. Echt, absolut. Amen, Amen, Amen. So, man muss diese Vorstellung haben, das ist unser Zuhause. So, das hilft mir auch. Ja, wo der Heilige Geist ist in meinem Leben, das ist sein Zuhause. Die Bibel sagt ja, wir sind die heilige Tempel. Das war der Ort, wo der Gegenwart Gottes gewohnt hat. Ja. Und ich bin jetzt neu geboren und ich entdecke diesen heiligen Tempel. Manchmal du erkennst die ganze Begabung nicht, wie in diesem Tempel ist. Und das ist das Gespräch, die ich mit dem Heiligen Geist habe. Ich stehe auf und ich denke, wow, der Gegenwart Gottes ist schon in diesem Tempel. Ja, es ist da. Und der Gegenwart Gottes wird diesen Tempel leiten, wird mein Leben leiten, um Dinge zu verbringen, die Gott vorgenommen hat, in mein Leben und durch mein Leben zu verbringen an diesem Tag. Und deswegen glaube ich, dass jeder soll einen Tag haben, wo er geleitet ist von dem Heiligen Geist. Das heißt nicht, dass wir nicht was Schlimmes erleben. Aber auch in das Schlimme geht der Geist Gottes darüber. Ja. Das lesen wir im 1. Buch Mose, oder? Dass als der Chaos war, ja, der Geist Gottes schwebte über das Chaos. Ja. Okay, jetzt noch mal eine andere Frage. Also wenn ich so, der Tempel des Heiligen Geistes, der Heilige Geist ist in mir, was ist denn jetzt, wenn ich als Tempel des Heiligen Geistes einen Fehler mache, eine Sünde begehe? Ist der Heilige Geist dann weg? Muss ich den erst wieder einladen? Wie geht das? So, was passiert da? Ja, sehr gute Frage.
Die Frage ist, waren wir heilig genug, dass der Heilige Geist rein kann? Ja, oder wann waren wir heilig genug, dass er rein kann? Wir waren das nie. Er kam, weil Jesus für unsere Sünde starb am Kreuz. Deswegen, Jesus durch sein Sterben am Kreuz hat uns in diese Position als heilig dann eingestellt. Nicht, weil ich ohne Sünde bin, sondern weil Jesus meine Sünde getragen hat. Deswegen habe ich diese Stellung als heilig. Okay, das ist, was die Bibel auch sagt. Deswegen, die Bibel nennt uns das als Priesterschaft. Und die Priesterschaft waren die heiligen Leute, die in diesen Tempel, in das Allerheiligste hineingehen könnten. Und die Bibel nennt uns das. Und deswegen am meisten, ich muss auch sagen, wenn wir merken, dass wir nicht in dieser Identität leben können, das ist ein Zeichen, dass wir in der Geist Gottes wachsen sollen. Verstehst du den Punkt? Ja? So manchmal, was Gott sagt und wie wir uns fühlen, sind zwei unterschiedliche Sachen. Und der Verbindung zwischen was Gott sagt und dass das real wird in mein Leben, ist die Wirkung des Geistes. Okay, sehr gut. Ja. Das ist die Wirkung des Geistes. Und deswegen, wenn du heute sündigst, du kannst den Geist Gottes nicht wegkicken aus deinem Leben, wenn Gott sagt, hey, du bist heilig und deswegen gebe ich dir meinen Geist. Das ist seine Entscheidung. Du hast das nicht verdient. Er gibt es. Und das ist ein Geschenk. Ja. Yes, also ich finde, es gibt keine Ausrede, nicht mit dem Heiligen Geist unterwegs zu sein. Absolut. Ja, sehr gut. Vielen Dank, Viktor. Mich hat es sehr inspiriert und ich hoffe, euch hat es auch alle inspiriert. Vielen Dank für deine Zeit und für dein Feuer und viel Segen noch für das, was vor dir liegt. Jo, danke erstmal. War wirklich belegt, mit dir zu reden und auch viel Segen auch in Harburg, in was Gott auf dein Herz hineingelegt hat. Und mein Gebet wirklich für euch, für dich, ist, dass der Geist Gottes euch in mehr Gaben hineinbringt, weil der Gaben des Geistes soll kein Mangel sein in seiner Gemeinde. Soll kein Mangel sein. Das heißt, das muss überfließend sein. Und ich bete, dass jeder das versteht, dass der Gaben des Geistes sind nicht nur in der Gottesdienst zu sehen, sondern der Gaben des Geistes sind da, wo ich bin, wo ich aktiv bin, bei der Arbeit, dass der Geist Gottes mich gebrauchen wird. Und das ist mein Gebet für dich, für die Leute in Harburg, dass das so wie eine Rakete nach oben geht. Weil wir sind normale Leute, aber wir werden übernatürliche Sachen machen können, weil der Geist Gottes am Werken ist. Ja, absolut. Genau. Yes. Ja. Be blessed. Be blessed, ja. Bis bald. Vielen Dank, Viktor. Welcome. Ciao, ciao.